Tom, es ist ein wunderschöner Morgen und der große Pyjama-Tag ist endlich da. Die Kinder kommen im Schlafanzug zur Schule und alle sind ausgesprochen glücklich darüber. Eine Blaskapelle verröhnt uns mit herrlicher Musik aus deutschen Ländern und die Stimmung ist ausgelassen. Nicht schreien! Ja, du, blödes Mädel, feiern wir den Pyjama-Tag. Zurück zu dir, Tom. Blödes Mädel, ich hatte dich gewarnt. Du sollst dich nicht vordrängeln! What the fuck, bro?